Musik Und damit herzlich willkommen bei WWE 2K18 Ganz genau Und heute habe ich was ganz Spezielles für euch vorbereitet und zwar Jeder WWE Fan wird das kennen Und zwar machen wir heute ein 30 Man 30 Man, 30 Man Royal Rumble Oh ja, ich finde es nicht hier Ganz genau, aber die spezielle Überraschung ist, es ist nicht mit den normalen Wrestlern Nein, es werden 30 zufällige Charaktere sein aus dem ganzen Von überall her Also Okay Ich habe jetzt die Augen zu Also ich habe mir hier die Hand verdeckt Ich sehe nur Also ich sehe jetzt hier nur, das macht Match starten Und auswählen und das Zeug Ich habe die Hand so über meine Augen, dass ich nicht sehe, wer ich jetzt bin Ich werde wahrscheinlich hier auch noch kurz zensieren Dass jeder auch nicht seht, wer es ist Damit es lustiger wird Dann drücke ich mal Start, würde ich sagen Ich hoffe, die zeigen das jetzt hier nicht Okay, wer alles mitmacht Ich habe mich halt natürlich auch als 1 ausgewählt Was ich nicht so verdammt lange warten muss Das dauert jetzt wahrscheinlich ein bisschen Ein bisschen Snapchat hacken Ach das wird gut Das sage ich euch Das wird der Hammer, hoffe ich mal Sonst raste ich aus Okay, es geht los, es geht los Die Steuerung nicht mehr Wer bin ich? Ja Mann, sie erklärt die Regeln wirklich gut Diese Zeichensprache verstehen wir alle Geile Sache Also auf geht's los Royal Rumble Royal Rumble Ja, ist gut, fangen wir an Die nächste Kompass ist der Royal Rumble Awww Jetzt, die zwei Superstars die drüben Nummer 1 und Nummer 2 werden in der Runde gleichzeitig andere Superstars werden in der Runde die drüben Das wird weitergehen bis alle 30 Superstars entstanden im Runde Eliminations occur when you are thrown over the top rope with both feet landing on the floor the last man in the ring will be declared the Royal Rumble winner and will advance to the main event of Wrestlemania Yeah, boy Ich bin die 1 oder auch nicht Ich weiß noch nicht Bin ich das? Usso Bestes, bestes Mit Mit Oh 50 Cent Geile Scheiße Curtis Jackson 50 Cent Als Pimp sogar noch Also habe ich ihn hier runtergeladen Ich habe ihn ja schon so gesehen Ja Ja So Wollen wir mal anfangen hier Das ist der nächste Ich habe die Regel nächste laufen lassen damit vielleicht jemand der nicht rauskommt das versteht wie es funktioniert Ich hoffe ihr könnt Englisch Ja Wer ist die 2? Gegen wen muss ich antreten? Die Steuerung Ich muss die Steuerung wieder checken Uh Kommt ja niemand Muss noch laden Die Grafik muss noch ein bisschen laden Alter Guck mich an Oh Ah Peter Pan Mit der Gesichtsoperation Peter Pan Peter P Mit Flügeln Die haben ihn Flügel gemacht Er hat doch gar keine Flügel Was soll die Gummiente um den Bauch Ich weiss dass er immer für immer jung sein muss Aber so Ja Ja komm Peter P Prinz P Los geht Ah Okay Wie funktioniert das schon wieder? Das ist Oh Oh Nein Ah Ah Scheiße Das Abwehren Das Abwehren Wartet Nein wartet Oh Zu früh Oh Zu spät Oh Da kommt schon der nächste Mann Das ging ja richtig schnell Der macht nicht schon seinen Finish Caillou Caillou Hau mal ab Oh Alter Caillou ist schon groß und vier Er hätte als Er hätte Wäre jetzt geil gäbe es mir den Caillou die Nummer vier gewesen Hätte es gepasst So Erstmal den Fifty ran Hand aufholen und Gott Oh Scheiße Oh fast hätte es geklappt Take you to the candy shop Yo Peter Pan man Come on man Steh auf Pass leid dir Komm verdammt schnell rein Nein Nein Oh Schon K.O. Mann Ja schnell der Hosen Das ging ja schnell Nein Ich bin der einzige reale Charakter hier Alter Also warte Nein Ich bin so scheiße im Abwehren Oh Jetzt habe ich es geschafft Ja und der wirkt gleich wieder ab Das ist natürlich Popo Jetzt Ey lasst mich Ui das war knapp Das war verdammt knapp Okay Nein Oh Mr. Popo Hilf mir Hilf mir Wuh Ich muss noch ein bisschen was anderes machen Ich habe noch Klauslein So Fifty cent Feinig eine Klaus Ja Scheiße Ja mehr kann ich gerade nicht Oh Und Man sieht gar nicht Abgewehrt Nein Tinky Winky ist hier Und alle gehen auf mich Ich bin aber nicht schon wieder gekommen Ich sehe nicht Der Peter Pan ist im Weg Oh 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 Signature Tinky Winky Geht Verpiss dich aus der Ecke Popo Ich muss ihm finish einmal Mein Signature machen Aufstehen Der auch Nein Ah Kommt Tinky Winky Shaggy Jetzt kommt mein Signature Ein normaler DDT Wie immer Ich hätte keine Zeit Gebe ich eben mein Finisher jetzt Ach was ist es Ein Ein blöder Slam Und dann hole ich noch an Bin ich ein High Flyer Warte Ich glaube jetzt kann ich ihn eliminieren Die erste Elimination Tinky Winky Bis dann Money Okay ich kann fast keine Moves mit ihm Geh mal auf Junge Peter Pan hat Popo rausgemissen Und schon kommt der nächste Das ist noch was für erwachsene Kinder hier Ronald McDonald ist in der Haus hier Okay Shaggy Scooby Doo ist nächstes Mal nicht hier um dir zu helfen Komm schon bitch Ja und jetzt bleib in der Ecke Bleib Hau ab Caillou Peter P ist draußen Mein Homie Peter P Ich weiß noch was ich mit ihm angefangen habe hier Mann oh Mann oh Mann Brüder Caillou Warte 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 Oh Oh Nein Ronald McDonald Ich muss Ronald McDonald anvisieren Ah Oh Hahaha Niemals Ah Glück gehabt Puh Oh Was fast im Candy Shop hier Wer hat mich anvisiert Ich hole mir jetzt Ronald McDonald mit Shaggy zusammen Wir sind beinahe ein bisschen Stonic hier drauf Ja Jetzt kommt mein Sprung Aufgepasst Aufgepasst Wo sind meine Fans Wuhu Ach der war richtig scheiße So Und Nein Zu spät Nein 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 Yu-Gi-Oh Nein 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 Ich komme hier Guckt euch Yu-Gi-Oh Alter Zeit für ein Caillou Schaut sich Oh Nein K.O. Aber kann ich mich wieder schneller holen? Naja diesmal nicht Ach doch Alter Schwede Geile Sache Mann Ich wollte Yu-Gi-Oh sein Merium Frau Mann Old Die Alte Version So Ich verpasse ihn gleich mal ein Ich sehe nichts Wieso Hey Wartet Nein Ich will ihm helfen Ich will ihm helfen Ich werde helfen Warte Ich helfe dir Warte warte ich mach das Weißt du was Weißt du was Weißt du was Und dann noch Ganz genau Ein Finisher Lil Wayne ist hier Gerade mit derselben Ein Royal Rump Oh Replay Ein stinknormaler Finisher Aber Replay bei Shaggy Oh Ich helfe dir Ich helfe dir Warte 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 Ah Mann Das ist so schwierig Oh Lil Wayne Mann Aus demselben Business wie ich Das kann ich nicht Das kann ich echt nicht Anhaben Snowgo hier So geht das nicht Lil Wayne Oh Lil Wayne Am Superkicks verpassen Das glaube ich ja nicht Ja oh Es kommt Shaggy Warte Jacksons bin immer ich Kim Jong Un Warte wie man dem schlagt Kim Jong Un Oh scheiße Oh Ich bin schon wieder K.O. Ich bin ja der Einzige Der K.O. geht Schnelle Erholung Oh Ja Lil Wayne Oh Gib mir ein Assbreaker Hier Oh Wer ist Mir Und Alles draußen Oh Wir haben jetzt schon Ein dreieinhalb Sterne Match Schon klar Wenn so viele Celebrities Hier mitmachen Yu-Gi-Oh Nein Nein Warte Aufholen Anholen Oh Meine Güte Mann Lil Wayne Was ist los mit dir Komm Wir müssen Kim Jong Un Besiegt Ah Hey Das war rechtzeitig Aber ok Lassen wir es einfach mal Schon gut Schon gut Oh Oh Lil Bump Oh nein Gucci Gang Gucci Gang Warte der muss die eine reinhauen Das ist Hip Hop Porn heute Scheiß Gucci Gang Ich muss immer auch in den Candy Shop aufnehmen So Gleich raus mit dir Ne Ich darf nicht Warte So Einmal so Hau ab Ronald McDonald Klaubt meinen Punkt Ich glaub's ja nicht So Lil Wayne Du wirst es mal wieder wissen Hör Wirst es mal Oh King Ja Und Lala Ach Lala So Scheiße Schon wieder K.O. Ich chill jetzt auch mal kurz Warte lass mich kurz Oh Der Wayne du Wäxer Warte Na warte Na warte Jetzt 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 Dass das versaut Jetzt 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 kriegst du Niemals Niemals Haha Ich bin viel zu stark Der Joker Haha Das ist unbesiegbar Wieso fuckt euch Weil ich der motherfucking P.I.M.P. bin So sieht's aus Lil Wayne Raus mit dir Raus mit dir Hab ich gesagt Raus Aber nur raus Warte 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 Nein Ah Das ist Michael Jackson Ja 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 Bruder Ja Bruder Warte Warte Du willst es wirklich wissen Lil Pump Oh scheiße Oh scheiße Ist der stark Oh scheiße Nein Oh scheiße Ich verliere Ich verliere Ich verliere Ich verliere Oh scheiße Der macht immer noch weiter Keine Chance Gegen den starken 50 Cent Das war knapp Das war scheißer knapp So jetzt reicht's mir Aber mit dir Lil Wayne Raus Raus So Au Wieso haben wir Alle die DT's Super DT Ja versuch's Ja Und wieder Ah doch nicht Ich dachte Ja Danke Verdammt Nein Ich schwitze Was ich mal im Game Nicht hier So Jetzt ist fertig Yo man Was Versucht der schon Oh nein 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 Was macht der Der wollte schon Er wollte raus aus dem Ring hüpfen Haha Nein Schon wieder Zweimal Guck ihn an Der dreht sich Irgendwann Auf dem Turnbock Hop Frische Fische Dipsy Oh diesmal Nicht Ja ich glaube auch Kim Jong-un haut mich um Und Lala wird gleich Den Finisher an mir Ausprobieren Jetzt ist aber Ich kann das einfach nicht Nein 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 Ja ja Ich bin Die 18 Muss die ja Alter So ne Scheiße Ja verpügelt euch Da hab ich nachher Eine bessere Chance Jetzt komme ich Macht euch bereit Für die gewaltigste Kraft Die diese Welt je gesehen hat 2 1 Freddy Mercury I want to break free We are the champions Yeah Yeah Okay So Was up motherfuckers Nein Die blocken alles Nicht schon wieder Kim Jong-un Hey Ich hab zweimal geblockt Ich hab's Ich hab's Ich hab's geschafft Ich hab's Kraft Geiler Scheiße Die Gib'n Finisher Du Arsch Gib'n fetten Verfickten Finisher Du Wichser Warte So Ich mach' ich ihm so raus Freezer Das pack' ihn Lil Pump Bis noch nein Ich hab' ich erfolgreicher Bin das Du Arschloch Die Gib'n Finisher Du Motherfucker Ich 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 Ach das war Das war Das war Das war Das war Freddy Mercury Der Oh Er ist einfach Drauf Oh mein Gott Also Ich dachte Das war Pikachu Hard Hardest Ich Ich glaub's Nicht Dieser Motherfucker King Young Habe ich mit nem Superkick Einfach Ausbefördert Das gibt's Das gibt's Ja nicht Das gibt's Nicht A Competitor Nicht mal ein Name Die Ja King Young Ist draußen Dieser Arsch Man Ey Vielleicht die Möckelpferd Verdammt Stark Alter Michael Jackson Ey Mach die beiden Fertig Okay Jetzt seid ihr Tot Squidward Wartet kurz Musst die Nachricht Fertig schreiben So Tut mir leid Oh Ich bin ja riesig Ja Lass mich in Ruhe Michael Jackson Das mich Haha Jawoll Was willst du Hihihi Yeah Auf geht Oh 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 Komm Hardest Such dir allein Deiner Größe Ja Wenn ich ihn mal treffe Popeye Let's go Bitch Come on So Der Scheiße Ah Warte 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 Popeye Schaut sich Ah Das geht Überhaupt Nicht So Die Blauen Gegen Die Grünen Die Spinatfresser Und Der andere Und der andere Grüne Ja Alter So Meine Fresse Steh mal Ja Immer dasselbe Mit euch Mann Hatte es Wir müssen Zusammenhalten Du dummer Idiot Mann Fuck you Weißt du was Weißt du was Weißt du was Mozart Okay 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 Schon wieder K.O. Gerade wenn ich mal richtig aggressiv werden will Bin ich K.O. Ah schnell erholen Mir geht es schon wieder viel besser Nicht Mozart Nein Ah nein Warte War ja gut Tut mir leid Au Au Es tut mir leid Hab ich gesagt Du Arsch Mann So Jetzt ist aber Fluss hier So Jetzt gibt es einen fetten Neckbreaker Äh Backbreaker Super Boo Oh Gegen den Keine Chance Und noch in die andere Richtung Jawoll Ui Ganz geil Ganz geil Und jetzt Hab ich schon Finisher Nein noch nicht Das fehlt noch ein bisschen Wieso sucht ihr euch immer mich als Gegner aus Ich hab doch gar nichts gemacht Okay doch Ich hab schon was gemacht Alter Boo ist verdammt groß Popeye ist draußen Mozart hat Popeye eliminiert Ja Oh Fuck you Komm schon Steh auf Alter Po Wie viele Teletubbies kommen denn hier noch Das waren jetzt aber alle oder Ich glaub schon Was hab ich die überhaupt drunter geladen Das sind scheiße Ja ich brauchte ein paar Plätze Wahrscheinlich Ich hab nichts mehr gefunden Oh Nein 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 Nicht schon wieder Mann Ich hoffe das ist noch nicht die Nummer 30 Mr. Bean Okay Glück gehabt Dann bin ich die 27 Mr. Bean Zeig's ihnen Boah Jetzt geht's los Macht euch bereit Für den geilsten Den besten Den stärksten Und den schrägsten Spaßvogel Zwei Eins Komm schon Schräg Ja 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 Das ist mein Sumpf Oh nein Warte auf Mit Schräg bin ich stark Mit Schräg bin ich verdammt stark Ja gesehen Gesehen Oh ja Ich schmeiß gleich mal den Buh raus Hier Ich mag keine rosa-roten Monster Was Ich habe hier natürlich den stärksten Gegner ausgesucht Ich Idiot Was zu früh Das war perfekt Merium Frau Blaubau Spuge Wartet Shrek Muss ich mal showen Okay Ja Immer zuerst ein Closeline Mit dem fange ich immer an Hey So funktioniert es aber nicht Ich muss nicht rauswerfen Mutter Nein Ich Schmeiß ich raus Du Arsch Ja Ja Geschafft Das erste Mal ihn richtig eliminiert Und Mr. Bean ist draußen Michael Jackson Schon wieder Ich habe den zweimal runtergeladen Scheiße Der alte Michael Jackson Ja Raus mit Po Der ist scheiße Hoffentlich gewinnt Schräg Hoffentlich gewinnt Schräg Gah Uh Uh Und noch eine fette Nuss Jetzt werde ich zeigen Dass der Sohn Hier mir gehört Herzlich willkommen Im Country Club Mozart Mozart Komm her Ich will dich erst gegen Aber du bist klein und schwach Der Beast Oh Beast So und jetzt Was gibt das Lass mich Lass mich Lass mich Ja Ein Superplex Oh ganz geil Oh mein Rücken Nein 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 Beast Beast Nein Beast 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 Scheiße Das kriegst du jetzt zurück Warte Warte Das war so klar So klar Fuck ist es Crack Finisher Finisher Oh Dank Ja Nein Michael Jackson eliminiert Raus mit dir Warte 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 Raus Raus Du entkommst nicht Nein Fuck Ja Ich hab's nicht Gewerbt Fünf Sterne Match Das höre ich auf meinen Jetzt muss ich aufhauen Für das hab ich Handlauf geholt So Dem Lightbeast Aber Schon wieder Motherfucker Schon wieder K.O. Ich bin so groß Ich pass nicht mal Um das Seil Ich hab mich schon erholt Wo waren wir Verdammt Wieso geht der eben Auf die Ecke Ja Eine Nackenklatscher Nicht bies Nein Nicht bies Ah Po Willst wissen Komm her Nein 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 Also du Sprünner du Weißt du was Weißt du was Po Weißt du was Hier Komm her Ganz genau Ganz genau Bitch So sieht's aus Und so Ist auch in die andere Richtung Oh Er hat gekontert Und ich bin wieder Makao Und ich erhole mich wieder Das war's Komm her Po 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 Eine Minute Po Po Eine Minute Hast du mit der Mutter Aua So Ja Barschblau Blube Verpiss dich So ich bin stärker Ich bin fucking stärker Hast du Verpiss dich Du bist noch eine scheiß Kinderfigur Ich bin verdammter Schreck So das war's Raus Kinder haben hier nichts verloren Nein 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 Oh Also er hat mich übers Seil Wieder reingenommen Und mir das verpasst Oh Was ist los Ich hab noch ein Signature Okay Okay Bitch Hm Das find ich überhaupt nicht toll Das geht nicht Nein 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 Ich hab Angst Richtige Angst So Jetzt muss ich aber raus Mit dir kurz Das glaub ich jetzt nicht Nein Vergiss es Du dummer Junge Komm her Komm her Hm Okay Blabaschbube Verpiss dich jetzt mal Kurz für den Moment Nein Nicht schon wieder Nein Fuck you Hau ab Hau ab So Raus Und jetzt gibt ich ihn So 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 Du alter Sack Hier hau ich die Falten aus dem Sack Au Nein Nein Ja Ja Nein Ah Da hat ja gar nichts drauf Alter komm schon Das kann ich nicht auf mir sitzen lassen Nein Das ist ein Finisher Fuck Und aus dem Ring Aus dem Ring Nein Oh schmeiß ihn doch Oh mein Gott R1 und 3 Machen wir das Oh Cesarus Swing So Hola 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 Oh mein Gott Moment Bööö Rumble Das ist ja mal ein richtiger Scheißmove Was ist da Was ist da Was ist da An replaywürdig Der andere Kommt aber replaywürdig Das war nichts Achtung Blaubaschbube hat noch einen Finisher Dann muss ich dich jetzt kurz eliminieren Nein Oh oh Ja So Macht man das Ja Ja Das war ja geil Ja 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 Meine Schuhe Mein billiger Swing Ja man Alter Dankeschön Dankeschön Ich bin noch bis Donnerstag hier Fotos gibt's die ganze Stunde Das war Super Super Ich geh nach Wrestlemania Das war's auch schon Das waren jetzt 36 Minuten Ich hoffe Gott das war Rumble Genauso gefallen wie mir Es hat verdammt Spaß gemacht Und ja Dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder Wenn es heißt Let's Rumble Bis dann Tschüssi visr Bis dann Bis dann Los